No Nut November, ich komme. Nein, Spaß beiseite. Erst waren meine Schultern kaputt und jetzt meine Bizepssehnen entzündet. Jetzt habe ich einfach 2 Probleme, mit denen ich irgendwie umgehen muss. Deswegen starte ich meinen Tag mit einer Dehneinheit, Kollagen, Kaffee und Subs. In meinem Fall habe ich jetzt Vitamin C und MSM genommen, einfach nur um schnellstmöglich die Entzündungen aus dem Körper rauszubekommen. Und auch bei der Ernährung versuche ich jetzt einfach möglichst antientzündlich zu essen, damit ich diese Scheiße loswerde. Und dieser Salat ist unglaublich schnell gemacht. Hat nur 780 Kalorien, dafür aber 80 Gramm Eiweiß, weil wir wollen ja unsere Muskeln behalten. Kleiner Tipp, einfach ein bisschen Omega-3-Öl mit in den Salat geben, weil das ist unglaublich So eine entzündungshemmend. Entzündung ist schon fies, also sogar beim Zähneputzen tut's weh. Und weil gesund Essen alleine nicht reicht, laufen wir zusätzlich mit Barfußschuhen rum. Schreib gerne weitere Tipps in die Kommentare und ob du die gleichen Probleme kennst. Folgt mir unbedingt für mehr Gesundheit und ich hoffe, dass ich bald wieder trainieren gehen kann.